Willkommen zu einem neuen Podcast am Wochenende, ihr Lieben. Schön, dass ihr eingeschaltet habt. Heute aus meinem Wohnzimmer, vom Fußboden aus. Es ist irgendwie sehr kalt. Wir haben -8 Grad. Und wenn ich jetzt runter zur Kalle gehe, in den Keller, dann wird es nicht besser. Also nee, das ist mir zu kalt und Kalle hat auch gesagt, ist in Ordnung, er bleibt da sitzen, was soll er auch sonst machen und ihn stört das nicht. Ne? Aber ich finde es doch ein bisschen zu kalt für den Keller, also jetzt halt mal von hier aus. Da hinten seht ihr die Kiste von meinen Hunden, da ist so Spielzeug drin, so Plüschis und all so ein Kram. Und da holen die sich immer mal was raus, wenn sie gerade mal wieder am Abspacken sind. Ja, und hier habe ich was abgedeckt. Ja, einfach, weil ich keine Lust hatte, das wegzupacken. Und ihr müsst ja nun nicht das ganze Chaos sehen. Und so habe ich gedacht, schmeiß eine Decke drüber, dann sieht's nur halb so schlimm aus. Also, schön, dass ihr dabei seid. Ich hoffe, das wird heute nicht ganz so lang. Ja, letztes Mal war es doch ein bisschen lang. Ich bemühe mich. Also lasst uns starten. Ich habe heute was ganz Unspektakuläres an, obwohl eigentlich auch nicht. Also es ist einer meiner ersten Sweater, die ich gestrickt habe, aus handgesponnener Wolle. Fühlt sich auch rau an, also es ist wirklich nicht für jedermann was. Und das ist so ein ganz einfacher Raglan, wirklich. Das ist so ein zweifach verzwirntes Garn. Ich weiß schon gar nicht mehr genau, was das für eine Wolle ist. Auf jeden Fall nicht die weicheste Merino. Aber ja, das war so einer der ersten Sweater, die ich aus handgesponnener Wolle gemacht habe. Sollte was recht Einfaches sein, also keine Muster drin. Das ergibt dann durch dieses Farbspiel so ein bisschen was Streifiges. Hier und da etwas heller. Also der wird gern getragen, hat auch schon so ein bisschen Pilling hier. Aber dafür ist er ja auch da und ist wirklich schon ja ein paar Jährchen alt. Ja, ich trage einen Orden heute. Einen Orden, den habe ich verliehen bekommen. Ein Orden von 3 von der lieben Franka. Schaut gerne auf ihrem Kanal vorbei. Wenn sie doch ab und zu in ihrem Oldtimer sitzt, nicht immer. Ich verlinke euch den Kanal mal unten in der Infobox. Und ja, das ist einer der schönen Orden, die Franka für mich gemacht hat. Und ich finde, der passt ganz hervorragend jetzt hier mit dem ganzen Gepinsel hier an diesem Schal. Ich muss immer ab und zu was trinken. Ich bin irgendwie leicht angeschlagen. So, also los geht's. Ich muss hier ab und zu auf meine Notizen gucken. Auf Instagram habt ihr vielleicht schon gesehen, dass mein Art Nouveau Sweater von Eleanor Mortensen fertig geworden ist. Eine leichte Cropped Version, also damit ich ihn auch zu meinen Röcken tragen kann. Und also ich hatte ja im letzten Podcast gesagt, dass der Kontrast nicht so richtig schön rüberkommt. Hier so im Videobild ist es schon wie in echt, würde ich sagen. Auf den Instagram-Fotos kommt das viel besser rüber. Aber ich glaube, das ist schon in Ordnung. Also das ist, vielleicht seht ihr das so ein bisschen besser, so ähnlich kommt es auf den Fotos rüber. Je nachdem, wie weit weg man steht von mir, sieht man das Muster mehr oder weniger. Und ich finde es total schön. Es gefällt mir sehr. Der Sweater ist total toll. Das ist mit einer kleinen Nadelstärke, habe ich das gemacht. Hier habe ich auch schon so ein Benzel drin, damit man sieht, wo hinten ist. Und das ist alles Garn von Wolle Queen. Ich muss euch das leider einblenden, weil ich schon wieder den Namen vergessen habe. Ob das Bio Shetland war? Wahrscheinlich. Ich blende euch das sonst ein. Habe ich euch aber auch im letzten Podcast erzählt. Ich wollte euch jetzt halt nur schnell zeigen, dass er fertig geworden ist. Schöne lange Arme. Ich mag lange Arme.
Und naja, als dann das Muster für die Passe beendet war in der Anleitung, das ist eine Ravelry-Kaufanleitung, habe ich das Buch zugemacht sozusagen, habe den Rest einfach so gestrickt, wie es für mich am besten passt. Wie gesagt, auch nicht ganz so lang, damit das halt nett aussieht, wenn man da Röcke zuträgt. Der wurde auch gebadet, logischerweise. Und weil das eine reine Wolle ist, hatte ich auch erzählt letztes Mal, habe ich dem Ganzen eine Wollkur gegeben mit meiner heißgeliebten Sonett Wollkur. Habe ich die eigentlich da? Habe ich die mit im Korb? Ja. Der eine oder andere von euch hat mir letztes Mal in die Kommentare geschrieben, dass ihr das auch verwendet oder Ähnliches verwendet oder das mal ausprobieren wollt. Unbezahlte Werbung, ich habe das alles selbst gekauft, aber ich bin halt wirklich sehr begeistert und deswegen möchte ich euch das auch wirklich weiterempfehlen. Bei Sweatern oder Sachen, die du am Hals trägst oder hautnah trägst und das reine Wolle ist und dir das so ein bisschen zu grob oder kratzig ist, dann mach da gerne eine Wollkur mit und du wirst den Unterschied ganz deutlich spüren und das fühlt sich so richtig toll an. Also die Wolle kriegt so richtig so ein bisschen, ja, eine Geschmeidigkeit. Nicht mega weich, aber sie ist ganz, ganz angenehm. Und es riecht gut. Sehr schön. Ja, das wollte ich euch empfehlen, weil da bin ich wirklich sehr begeistert. Das ist abgehakt. Der Art Nouveau Sweater. Garn von Wolle Queen. Und dann habt ihr bestimmt letzten Donnerstag die Socken gesehen, die für euch rausgekommen sind als Anleitung. Die habe ich Tiefgang genannt. Ja, und dann zeige ich sie euch noch einmal. Jetzt habe ich nicht mal ein Sockenbrett dabei, aber so kann ich euch das zeigen. Da habe ich auch im Video gesagt, dass ich das hätte mit einer Nadelstärke stricken sollen. Ich habe 2,5, die nehme ich sonst immer für Socken, hergenommen. Aber das ist so ein ganz zartes Garn. Das ist die flotte Socke von Relana. Und ja, da ist Alpaka drin. Und damit hatte ich noch nie gestrickt. Also ich hatte überhaupt keine Erfahrung mit diesem Garn. Und das ist halt so ganz flauschig und wirklich ganz, ganz zart. Ein zarter Faden, den man gerne mit einer Zweier-Nadel stricken sollte. Und jetzt habe ich halt eine 2,5er nur als kleinste Nadel gehabt und habe gedacht, das machst trotzdem. Aber naja, gut. Trageeigenschaften, das weiß ich alles noch nicht, wie sich das Garn verhält, wenn du es ein paar Tage getragen hast. Die sind noch nie im Schuh gewesen. Also das kann ich euch irgendwann, ja, in ein paar Wochen mal unter das Video schreiben, wenn ich es nicht vergesse, wie sich das alles verhalten hat im Schuh beim Tragen. Reibt sich das schnell ab? Ist das irgendwie empfindlicher als andere Sockenwolle? Weiß ich alles noch nicht. Wenn ihr Erfahrung habt mit diesem Alpaka-Sockengarn, dann schreibt es doch gerne in die Kommentare, weil ich habe echt keine Ahnung. Auf jeden Fall auch Garn von Wolle Queen und richtig schön. Das ist so ein Grau, Eisgrau, Eisblaugrau. Und hatte ich die Farbe aufgeschrieben? Farbe 3131 war das. Hatte ich euch im letzten Podcast gezeigt, aber da war es halt noch nicht fertig. Und jetzt sind beide fertig und für euch auch schon verfügbar als Anleitung, aber eben nur für das Muster. Nicht für den ganzen Socken. Da gibt es genug Anleitung für. Ich habe hier auch die Zunahmeferse gemacht. Das ist und bleibt wahrscheinlich auch meine Lieblingsferse. Und dann habe ich eine ganz normale Bändchenspitze gemacht, die auch nicht ganz so spitz ist. Und das ist für Größe 40, also für mich. Passend für mich. Und ich werde sie dann demnächst auch tragen. So, mal gucken. Ja, ich werde sie demnächst dann tragen und dann berichten können nach ein paar Wochen oder so. Ich weiß noch nicht.
wie das alles sich verhält. So, dann geht es weiter mit Garn von Wolle Queen. Und zwar kommt auch noch eine Anleitung für euch für Stulpen, für Beinstulpen. Ich liebe Stulpen. Ich trage immer Leggings, die habe ich in allen Farben und trage ich auch im Winter. So, und dann finde ich das immer toll, wenn man so richtig tolle Stulpen hat. Und das sind so richtig lange Stulpen. Die haben, das ist die Saskia. Da hatte ich euch beim Unboxing von Wolle Queen die Saskia ins Bild gehalten und habe euch gefragt, ob ihr mit der schon gestrickt habt. Oh, jetzt habe ich hier nicht mal aufgeschrieben. Ich meine, da ist Seide mit drin. Ich blende euch das sonst ein. Von Relana. Die hat so einen recht schweren Fall. Und da habe ich gedacht, das ist perfekt für so lange Stulpen, die dann so am Bein runterfließen können, wenn ihr wisst, was ich meine. Wenn man sie dann so anhat, dass sich das dann so zusammenschoppt von alleine, weil sie eben keinen Stand haben. Die fallen recht schwer und deswegen habe ich auch das so gewählt, weil ich das eben toll finde, wenn man das dann hier am Bein hat, das dann so runterschoppt und dann liegt das da unten so auf dem Schuh auf. Und das ist eine recht einfache Anleitung. Die kommt demnächst für euch raus. Und da habe ich pro Stulpe einen Knäuel Saskia verwendet. Und habe dann eben in einem einfachen Muster einfach nur einen Schlauch gestrickt und ganz normal abgekettet. Und dieses die Abkettseite, die werde ich dann unten tragen, die dann auf dem Schuh aufliegt. Und oben ist das wunderbar elastisch, da kannst du das dann so über dein Bein ziehen. Ja, und ich finde, die sehen irgendwie voll 80s aus. Also wie so Aerobic-Stulpen aus den 80ern, wo sie da so lange Stulpen hatten und in ihren komischen Anzügen da rumgehopst sind. Aber ich finde das total toll. Ich mag Stulpen. Ja, und wenn ihr das auch mögt, dann freut ihr euch vielleicht auf die Anleitung, die demnächst rauskommt. Und das ist die Saskia, die gibt es natürlich auch noch in anderen Farben. Schaut da gerne bei Wolle Queen vorbei. Vielleicht möchtet ihr das in einer noch gedeckteren Farbe oder so mal nachstricken. Geht schnell von der Hand, ist ein super Projekt so für den Fernseher, also fernsehtauglich. Da muss man nicht so groß den Kopf einschalten und das ist immer ganz schön. Also, so seht ihr, 2 Knäule für ein paar Stulpen und ja, die werde ich dann auch demnächst anziehen. Es ist ja noch schweinekalt draußen. So, kleinen Schluck noch und dann gucke ich noch einmal. Ja, da zeige ich euch dann weiter von Wolle Queen, was ich aus der Rabbit gemacht habe. Dieses Superflauschgarn, was aussieht wie so ein Kaninchen aufgewickelt in einem Knäuel. Und zwar habe ich da für Ostern, nicht zwingend für Ostern, aber für Ostern gedacht, so habe ich für euch ein Häschen gestrickt. Das ist nicht gehäkelt, das ist ein Bonbon Bunny, so habe ich den genannt. Der ist hier oben offen und da kannst du dann zu Ostern deinen Lieben hier was reinpacken, Süßigkeiten, was auch immer du gerne verschenken möchtest. Dann füllt sich natürlich der Kopf und sitzt dann breit auf, so auf dem Tisch, wo auch immer, und kriegt dann so auch halt die Kopfform. So kommen dann die Augen so ein bisschen besser raus, als wenn ich das jetzt so flach dir hier zeige. Und das ist aber auch total süß, weil wenn die Bonbons aufgegessen sind oder eben alles, was da drin war, dann liegt das Ding schön flach auf und du kannst es dann auch als Kissen verwenden. So ein ganz kleines, weiches Kuschelkissen. Das ist total süß.
Oder es sitzt als Deko halt irgendwo auf dem Sofa oder was auch immer. Oder du machst da was anderes Schweres rein und benutzt es als Türstopper. Das wäre gemein, ne? Weil das so süß ist. Aber als, was weiß ich, für dein Fenster auf der Fensterbank, wenn du das Fenster mal geöffnet hast, machst da hier irgendwie einen Sack Reis rein oder so. Und dann schlägt dein Fenster nicht zu. Was auch immer, da gibt's ganz viele Ideen. Ja, das ist eine Anleitung, die habe ich für euch gemacht. Die kommt dann demnächst rechtzeitig vor Ostern für euch auf meinem Kanal. So. Und die Augen, die Nase und der Mund, nein, Nase und Mund sind aufgestickt. Und als Augen habe ich Knöpfe verwendet. Das sind so eine ja, Holzknöpfe, die sind haben so eine Blumenform und die habe ich ja einfach angenäht. Und dann habe ich noch ein kleines rosa Schleifchen gehäkelt. Das zeige ich euch auch in dem Video, wie man das macht. Das geht ruckzuck. Also wer häkeln kann, der kann dem ganz schnell folgen. Das ist wirklich ein Schleifchen, ist in einer Minute fertig. Das ist so schnell. Ja, aber sonst zum Gesicht, da kannst du aufnähen, was du möchtest. Man kann auch so Hasenaugen oder Tieraugen zum Draufstecken kaufen und die darauf machen. Oder du stickst das komplett drauf, wie auch immer. Die Ohren, ja, die sind, nee, ich wollte gerade gucken. Nee, die habe ich nicht gefüllt. Das sieht aus, als wären sie gefüllt, aber die sind nicht gefüllt, weil das Garn so dick und flauschig ist. Ich sitze hier im Wohnzimmer und ich hoffe, ihr hört das nicht so laut schnarchen. Meine Hunde. Die schnarchen wieder so laut. Also da müsst ihr jetzt durch. Dina, nicht so laut. So, und ja, das ist eine Anleitung für euch. Und ich hoffe, ihr findet den Hasen genauso süß wie ich. Und die Idee, da was Süßes reinzutun oder irgendwas Leckeres und das als Ostergeschenk zu verschenken, ist doch eine tolle Sache. Also rechtzeitig vor Ostern kommt die Anleitung raus. Ihr könnt ja das Garn schon mal vorshoppen. Schaut bei Wolle Queen, das ist auch von Relana und nennt sich Rabbit. Gibt es auch in anderen Farben, aber dieses Weiß ist natürlich besonders süß. Ja, ich glaube, ein Knäuel müsste reichen. Nehmt lieber sicherheitshalber noch einen mehr. Ich habe das gewogen, also der wiegt 98 Gramm und ein Knäuel hat 100 Gramm. Aber man weiß ja, wie das ist. Dann strickt man nachher doch eine Reihe mehr, weniger, hier mehr, da weniger, was auch immer. Und dann ärgerst du dich, wenn du zu wenig hast. Also mit 2 Knäueln kommt man gut hin. Das ist der Bonbon Rabbit, Bonbon Bunny, so habe ich das genannt. Und weiterhin habe ich aus der Rabbit noch was anderes gestrickt. Das war aber mehr so ein Zufall. Deswegen gibt es dafür keine Anleitung für euch. Ich will aber euch trotzdem zeigen, was ich daraus gestrickt habe. Ein Katzenkopf. Kompletter Zufall. Ich wollte nämlich was ganz anderes machen. Also, und deswegen kann ich euch nicht mehr sagen, wie es ging. Ich habe nicht mitgeschrieben und nichts. Ich wollte wirklich was ganz anderes machen für den Bunny. Ich muss ja immer so ein bisschen hin und her überlegen und vorstricken und rumfummeln und gucken, was das denn für eine Anleitung für euch werden kann aus dem entsprechenden Garn. Und dann hatte ich nachher hiermit was vorgestrickt und das ist nicht so geworden, wie ich wollte. Und dann wollte ich es schon in die Ecke pfeffern. Habe gedacht, Moment, das sieht irgendwie aus, wenn du das zusammenklappst, wie ein Katzenkopf. Ja, deswegen habe ich das nicht wieder aufgemacht. Ich habe einfach einen Katzenkopf draus gemacht. Dina. Und leider nicht für euch mitgeschrieben. Ich krieg's auch nicht mehr zusammen, aber den halt. Ihr könnt einen Hasenkopf stricken und den habe ich halt noch gemacht. Der wird jetzt auch noch verschenkt.
da habe ich die Augen aufgenäht, so schlafende Katzenaugen, eine Nase drauf genäht und einen Mund und auch nochmal so ein Schleifchen. Ja, die Ohren sieht vielleicht ein bisschen fledermausmäßig aus, aber naja, süß ist es trotzdem. Und das ist auch ein bisschen gefüllt und das ist auch schon versprochen, wird schon verschenkt und ist halt wird ein Geschenk und ist demnächst dann weg. Ja, aber auch sowas kann man aus der Rabbit stricken oder ihr häkelt, wenn ihr häkeln könnt, kann man da auch so ganz tolle, ja, Amigurumis weiß ich nicht. Also man strickt und häkelt mit diesem Garn eher nach Gefühl, weil sehen tust du nicht wirklich was. Da ist so viel Flausch auf den Nadeln, da musst du so wirklich mit Gefühl gucken, ob du die Masche auch erwischt hast oder nicht. So, weiter geht's. Und zwar wollte ich euch den Fortschritt zeigen. Nee, was heißt Fortschritt? Den habt ihr, glaube ich, noch gar nicht gesehen. Ich habe so. Ich habe einen weiteren Cardigan angeschlagen. Und zwar habe ich euch letztes Mal die Gobi gezeigt beim Unboxing von Wolle Profi. Nein, Wolle Queen. Wolle Profi kommt noch. Die Gobi von der Wolle Queen. Gobi Premiere hatte ich euch vorgestellt. Diese Farbe sowie andere Farben habe ich euch in die Kamera gehalten. Und ich muss euch sagen, ich bin so begeistert von der Gobi, weil auch das für mich eine Premiere ist. Und zwar ist das 40 Schurwolle, 30 Kamel und 30 Alpaka. Und ich sagte euch ja beim letzten Mal, ich habe damit noch nie gestrickt mit dieser Zusammensetzung. Und es ist einfach richtig toll. Farbe 120 ist das. Wir haben hier einen 50 Gramm Knäuel, der 80 Meter geht und wirklich erschwinglich ist. Schaut da mal gerne bei Wolle Queen auf der Seite nach. Gibt es, wie gesagt, in vielen Farben. Das ist jetzt die 120, also die. Von der hatte ich halt ein paar Knäule mehr und wusste gleich, was ich damit machen will. Nämlich den Cardigan, den ich schon einmal gestrickt hatte, aus der Pure Tweed von Erica Knight. Habe ich euch letztes Mal aber schon gezeigt. Vielleicht blende ich hier nochmal ein Foto ein von der fertigen Strickjacke. Das ist der Be Thankful Cardigan von schön, ja, Lily Kate France oder France. Lily Kate France oder Lily Kate France, je nachdem, ich weiß es nicht. Das ist eine Kaufanleitung bei Reverie und die hat diesen Cardigan gestrickt und den hatte ich dann halt aus der Pure Tweed von Erica Knight nachgestrickt. Da könnt ihr sonst auch auf meinem Revelry gerne mal schauen. Da habe ich das alles eingepflegt und da steht dann auch, welches Garn, wie viel und so. Und aus der Gobi jetzt habe ich gedacht, dass, weil mir dieser Cardigan so toll gefällt, das ist nämlich so eine Cropped-Version, habe ich noch eingestrickt. Der ist noch nicht fertig, ne? Nicht hier wundern. Ärmel sind fertig und der Körper. Aber ich muss jetzt hier noch die Blende ranmachen. Die Blende wird noch dran gestrickt und dann kommen Knopflöcher und dann wird das Ganze einmal gebadet und getrocknet und dann nähe ich die Knöpfe dran. So. Aber eins sage ich euch, da brauche ich keine Wollkur für. Das ist so weich. Diese Mischung aus Kamel, Alpaka und Wolle, also ist wirklich toll. Und schaut euch doch auch mal diese Streifen an. Logischerweise ist dann hier am Rücken so ziemlich kontinuierlich die Streifendichte, der Abstand ist ganz okay. Und hier vorne, weil die Teile ja einzeln gestrickt werden, ist dann hier oben sind die breiter. Und ich finde das irgendwie total cool. Und am Ärmel eben auch.
recht weit, der Ärmel, und unten habe ich ihn dann richtig eng zusammengestrickt fürs Bündchen. So eine Art Glockeneffekt hier am Ärmel. Auch ein sehr langer Ärmel. Ich liebe lange Ärmel. Aber eben das Ganze ziemlich kurz hier vom Rumpf, damit auch das toll aussieht, wenn man da Röcke zu trägt. Ja, und ja, nächstes Mal zeige ich euch das dann, wenn es fertig ist mit Knöpfen und allem. Ich habe auch noch keine passenden Knöpfe rausgesucht. Hier oben an der Schulter die Naht, die ist dann halt sehr präsent. Fällt jetzt hier in dem Streifen gar nicht so auf. Aber ein ganz, ganz hervorragendes Garn. Super, super weich und auch dick. Also gerade toll für so eine Strickjacke mit großen Nadeln, und dann ist man auch echt schnell fertig. Und es macht wirklich richtig Spaß, mit der Gobi zu stricken. Die ist ganz, ganz toll. Die fasst sich super an. Das ist so ein richtiges Strickerlebnis, muss man sagen. Also, wenn ihr noch mal was Neues sucht und die Gobi noch nicht kennt, dann holt euch die mal. Ihr könnt euch ja erstmal 2, 3 Knäuel holen und da vielleicht eine Mütze oder so draus machen. Das wird auch total super sein, eine Mütze da draus zu stricken, weil die so richtig, die hat auch Flausch, ne? Das ist noch nichts gebadet. Schaut euch mal diesen Flausch schon an. Richtig toll. Ja, schöne Farben auch. Also ich bin sehr begeistert. Dauert nicht mehr lang. Blende noch ran und dann das Ganze waschen. Und dann ja, habe ich noch eine weitere Strickjacke. Freue ich mich sehr drüber. Gerade weil ich sonst nur lange Strickjacken habe, die so über den Hintern gehen. Aber das ist doch jetzt mal was anderes. Wenn du so Röcke trägst nachher und das hört dann hier oben auf. Ich finde es gut, weil sowas habe ich echt nicht. Also eine bisher, das ist jetzt dann die zweite. So, weiter geht's. Ich gucke jetzt einmal. Jetzt gehen wir zu Wolle Profi über. Ich hoffe ja, dass Mirjams Shop jetzt demnächst mal wieder öffnet. Ein Lebenszeichen habe ich ja von ihr bekommen. Viel sage ich da jetzt nicht zu, aber der Shop sollte wieder öffnen. Demnächst hoffe ich. Und dass das alles gut und glatt läuft. So, und dann möchte ich euch einen Sweater vorstellen, aber leider keine Anleitung für euch. Das ist was selbst ausgedachtes. Ich habe einen Baby-Sweater hier in Arbeit. Baby, ja, für ein einjähriges Mädchen. Und ich hoffe, das passt. Ich habe keinen Plan. Ich habe Maße aus dem Internet genommen. Und so ungefähr, ne? So Pi mal Auge, in der Hoffnung, dass das lang genug ist. Und da habe ich so ein bisschen selber hier oben Colorwork reingezimmert. Wobei ich sagen muss, dass der Anfang dieses Muster hier ist noch von dem Spring Bloom Sweater in Mini. Den blende ich euch auch mal ein. Da habe ich dieses Muster her, aber die Herzchen dann nicht. Da habe ich dann auch schon aufgehört. Und das Ganze hier, das Rosane, das ist Baumwolle. Ich habe jetzt keine Pause gemacht, ne? Ich bin jetzt mal mutig und sabbel durch, in der Hoffnung, dass es jetzt echt keine Knister- oder Störgeräusche in der Aufnahme sind. Sonst habe ich echt Pech gehabt, ne? Ich hatte das ja einmal und seitdem habe ich eigentlich immer einen Check gemacht zwischendurch. Mache ich jetzt nicht. Also ich gucke gerade auf die Uhr, ob das noch läuft. Und ja, wollen wir mal das Beste hoffen. Dann sabbel ich jetzt durch. So, und zwar ist das eine Baumwolle. Ich suche mal gerade die Banderole von Wolle Profi. Und die ist von Atelier Citron und nennt sich Echt. Und die gibt es in ganz vielen Farben bei der Mirjam. Und aus Baumwolle, da fällt mir nicht immer so wirklich was ein, was ich damit stricken kann. Außer
Topflappen oder so, aber das braucht ja kein Mensch mehr, oder? Also, die Farbe 11 ist das. Das ist eine 100% Baumwolle. 50 Gramm gehen 140 Meter. Und ja, das war's. Ja, und die gibt's halt in diversen Farben. Nennt sich echt. Und ich finde, für ein Baby, für Babyklamotten ist das doch echt perfekt, oder? Echt ist echt perfekt. Kann man dann waschen, muss man nicht unbedingt aufpassen, dass man da jetzt vorsichtig nur Handwäsche macht. Und ja, schmeißt halt in die Maschine. Die kann das schon ab, die Baumwolle. Obwohl das Muster da drin, das ist aus Merino. Das habe ich, das Muster ist, das ist aus der Merino 120 Degradé. Da habe ich das Muster reingestrickt. Frau Dina, geht das etwas leiser im Schnarchen? Danke. Das ist so ein Farbverlaufsgarn, wobei man jetzt nicht wirklich einen Farbverlauf sieht, weil ich bin gar nicht so weit gekommen. Ich habe nur so ein bisschen einen kleinen Kontrast gesucht zum Einstricken und da habe ich dieses von Langjans Merino 120 genommen. Also da ist dann doch Merino drin, aber ich denke mal nicht, dass da was passiert, wenn das gewaschen wird. Das wird ja wohl nicht gekocht, hoffentlich. Das ist ein doppeltes Bündchen hier oben. Passt also gut über den Kopf rüber. Und ja, die Ärmel, ich hoffe, das ist lang genug nachher. Den zweiten stricke ich noch. Und dann weiß ich nicht, ob ich euch das beim nächsten Mal fertig zeigen kann. Ich würde auf jeden Fall Fotos sonst machen, weil das soll auch ganz schnell verschenkt werden. Den werde ich dann auf jeden Fall noch einmal baden, weil es ist natürlich nicht so toll. Ich habe es trotzdem gemacht, wenn man Colorwork macht mit Baumwolle, ne? Das verbindet sich irgendwie nicht ganz so toll, als wenn man richtig Wolle nimmt, ne? Die haken so schön ineinander ein. Und ja, hier sieht's jetzt noch nicht ganz so schön aus. Ich hoffe, dass das nach dem Baden sich so ein bisschen besser vom Maschenbild verhält, dass ich damit auch zufrieden bin. Und dann hoffe ich auch nochmal, dass das überhaupt passt, dem Mädchen. Ja, Überraschung. Ich werde euch berichten. Ja, das ist ein selbst ausgedachter, einfacher Raglan. Bisschen Maße aus dem Internet genommen und dann drauf losgestrickt, weil ich einfach nicht so richtig weiß, was ich mit Baumwolle stricken soll, außer Topflappen. Die brauche ich nicht. So, schnell geguckt auf meine Notizen. Oh ja, ihr Lieben, da gibt's was ganz Tolles, auch von der Mirjam. Da habe ich euch mal das Garn gezeigt. Und zwar ist das 6-fach Trekking-Garn von Atelier Citron, eigentlich ein Sockengarn. Da habe ich euch so 2 große Knäule gezeigt. Habe ich jetzt auch nicht da. Ich stricke da nämlich gerade noch was anderes mit. Und Frau Dina, das stört die gar nicht. Die liegt da einfach und schnarcht. Hat die Augen auf und schnarcht trotzdem. Leise. So. Die hat mich aus dem Konzept gebracht. 2 große Knäule sind das. Und da habe ich einen Kaul daraus gestrickt, aus der 6-fach Trekking. Und der Kaul, der ist für euch. Eine Anleitung für euch, ihr Lieben. Und den nenne ich Momoa Hug. Ja, wer möchte nicht von Jason Momoa gehackt werden? Will nicht jeder einen Jason Momoa am Hals tragen? Ich glaube schon. Also deswegen habe ich da draus ein Momoa-Kaul gestrickt. Jawohl. Wenn ihr wollt, könnt ihr das ja auch in seinen typischen Farben stricken. Das wäre ja so ein Altrosa. Das trägt er ja ganz oft. Aber das Muster, diese Krieger, Samoa-Krieger-Dreiecke, irgendeine Bedeutung hat das. Das ist inspiriert von seinem Tattoo, sein Arm-Tattoo.
Und ich meine, am Kopf hat er das auch jetzt machen lassen, kürzlich, vorletztes Jahr. Diese Dreiecke, diese typischen Dreiecke, die Jason Momoa tätowiert hat. Und die haben auch eine Bedeutung, ich habe es schon wieder vergessen. Irgendwas Kriegerisches ist das, glaube ich. Auf jeden Fall, Dina, bitte, Dina, bitte, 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 habe ich daraus einen Kaul entworfen und die Dreiecke da reingestrickt. Zweifarbig halt, schön, zweifarbiges Colorwork. Stell dir vor, du kannst das noch in ganz vielen anderen Farben machen. In Grau und Schwarz, in Weiß und Schwarz, in Rosa und Schwarz, in seinen Farben Rosa und Weiß, wie auch immer. Also ich bin richtig begeistert. Dieses wunderschöne Dreiecksmuster, wirklich inspiriert. Ich habe immer gedacht, diese Dreiecke, die er da auf seinem Arm hat, diese tätowierten, da muss man doch irgendwie was draus stricken können. Und da fiel mir dann der Kaul ein und das ist er. Der ist für euch und ihr könnt dann selbst die Farben wählen. Ich habe halt die Trekking genommen und das sind jetzt auch durchaus Unisex-Farben, also jeder Momoa-Fan kann das tragen, aber natürlich auch ganz normal, wenn man Momoa nicht mag. Ne? Es ist ja nicht abhängig davon. Auch ein wunderbares Geschenk für die Herren. Jetzt hat er hier schon Falten vom Liegen. Ich habe das Ganze gebadet. Nicht, weil man das musste, weil sich das irgendwie gekräuselt hat oder so, sondern weil das Maschenbild wirklich besser geworden ist nach dem Baden. Diese Verbindung der Dreiecke, die haben sich ganz toll verbunden. Also man sieht da keine Löcher oder sowas dazwischen. Die haben sich ineinander verhakt und haben sich toll verbunden miteinander. Ganz, ganz super. Obwohl das ja super Wash ist. Sockenwollgemisch halt, Wolle und Polyamid. Ihr wisst schon, Sockengarn halt. Aber man kann das auch mit einem anderen Garn machen. Dina, du fliegst hier gleich raus. Und das könnt ihr dann beliebig erweitern, also breiter machen den Kaul oder schmaler oder was ganz anderes. Das werdet ihr alles in der Anleitung erfahren. Die stricken wir dann gemeinsam und ich habe auch schon Socken noch in Arbeit. Zeige ich euch aber beim nächsten Mal. Das gibt dann Momoa Socks noch. Da kann man die Krieger-Dreiecke am Fuß tragen. Also aus dem gleichen Garn habe ich jetzt dann noch Socken in Arbeit. Das möchte ich euch aber dann beim nächsten Mal zeigen. Wenn ihr dann so ein großes Knäuel kauft, also 2, weil man muss ja hier, ne, ist ja ein Colorwork, dann reicht das für diesen Kaul und das Garn reicht dann auch noch für ein paar Socken, sogar Herrensocken. Die kriegt nämlich mein Sohn, die sind mir zu groß. Ich muss einmal eben gucken. Leute, kleinen Moment, ich muss mir hier aus dem Bild rauschen. Hallo. Geht gleich weiter. Wenn das zu lang dauert, schneide ich das raus. Ja, so. Alles klar. Ja, und wie gesagt, wenn ihr da 2 Knäule von habt, dann gibt es diesen tollen Momoa Hug Kaul. Den kann man ja durchaus noch tragen bei den Temperaturen und sonst ist er halt für den nächsten Herbst und Winter gedacht. Dann ist es ja auch super. Und es reicht immer noch für ein paar Socken. Also kriegt man aus den beiden Knollen richtig viel raus. Ja, das ist das Trekking 6-fach Garn gewesen. So, und dann möchte ich euch noch ein letztes zeigen, oder? Ja, das habe ich schon. Auch von Wolle Profi. Und zwar eine Anleitung, die ist auch von Ravelry, die habe ich auch schon mal gestrickt und weil ich so begeistert war, stricke ich sie nochmal. Und zwar ist das der Stripe-Tastic Sweater von Maxim Cyr.
Und der hat einen ganz tollen Hoodie dran, eine Kapuze. Und das hatte ich ja für meinen Mann gestrickt. Habt ihr bestimmt gesehen. In grün, in Grüntönen. Ja, 3 verschiedene Grüntöne, glaube ich. Und blende ich euch sonst auch noch mal ein. Ich stricke so viel, ich vergesse dann auch, wie das Garn heißt. Das war doch so ein richtig schönes, flauschiges, sehr, sehr weiches Garn. Fotos hatte ich auf Instagram, sogar ein kleines Video. Ich habe da auch einen Shorts zugemacht bei YouTube. Auf jeden Fall, mein Mann trägt diesen Stripe-Tastic total gerne. Der ist richtig dick, kuschelig, perfekt für diese Jahreszeit jetzt. Ich muss noch mal einen Schluck trinken, sorry. Und ich wollte auch einen, aber eben einen kürzeren, also auch cropped. Sieht jetzt sehr komisch und merkwürdig aus, genauso wie damals bei dem Sweater von meinem Mann. Sah auch total unförmig aus. Das liegt einfach an der Machart. Das ist wie so eine Raupe, wenn man es strickt. Das zieht sich total zusammen durch diese Machart. Wie so eine Ziehharmonika. Das muss zwingend gebadet werden, wenn es fertig ist, damit sich das Strickbild legt, wie es soll. Weil so sieht es echt richtig beknackt aus, muss man schon sagen. Halt wie so eine Ziehharmonika, wie eine Raupe. Sieht blöd aus. Aber das Garn ist halt toll. Es glitzert, ne? Das ist für mich, weil es glitzert. Rosa Glitzer. So, was habe ich verwendet? Von der lieben Mirjam, Wolle Profi, habe ich dieses Glitzergarn hier verwendet. Lame Soft von Langyans, so ein Glitzergarn. Das sind 50 Gramm, die gehen 190 Meter und das ist 80% Viskose und 20% Polyester. Und aus diesem Glitzer habe ich halt die Streifen im Linksmuster gemacht. Und das andere ist auch von Langyans, die Merino 120 extra fein Superwash. Mega Farbe, so ein Babypuder. Und das wäre eigentlich die bessere Wahl für so ein Momoa-Hack. Das ist so ungefähr die Farbe, die er gerne trägt. Aber was soll's, ihr könnt sowas ja wählen als Farbwahl. Das ist hier die Farbe 340219, was auch immer die Farbe ist. 50 Gramm sind 120 Meter. Also das ist natürlich nicht so richtig so ein Match, ne? Aber ja, trotzdem. Es passt trotzdem, wie ich finde. Ihr seht, die rechten Runden habe ich dann in diesem Uni Merino 120 Garn gestrickt und die Glitzerstreifen dann halt in dem Lame Soft. Ja, hier die Länge reicht vollkommen, auch tragbar für Röcke nachher. Arm ist etwas weit. Ich bin schon dabei, Abnahmen zu machen. Und ja, jetzt weiß ich auch gar nicht, wahrscheinlich wird mir das gar nicht reichen, das Garn. Ich habe natürlich wieder losgestrickt ohne Plan. Das hier wird wahrscheinlich nicht reichen. Von dem Glitzer habe ich genug übrig. Ist egal, ich werde irgendwas hinfriemeln, das kriege ich hin. Die Kapuze kommt hier zum Schluss dran. Und ich glaube, das sieht ziemlich süß aus nachher. Ja, lasst euch überraschen. Werde ich euch beim nächsten Mal einen Fortschritt zeigen können. Höchstwahrscheinlich ein Fortschritt. Ich denke nicht, dass ich da schon fertig bin. Muss man mal gucken, wann ich das nächste Mal für euch filmen kann. Das war es jetzt auch schon im Großen. Ich bin echt, glaube ich, super in der Zeit. Weil, ja, gesundheitlich ist das immer noch nicht so der Hit. Und da muss ich erstmal gucken, wie das alles so wird demnächst.
Ganz lieben Dank geht noch raus an die liebe Simone. Du hast mir einen sehr großzügigen Cappuccino spendiert. Und da danke ich dir von Herzen, Simone. Das ist die liebe Simone, von der ihr demnächst jetzt Donnerstag? Ja, dann habt ihr das schon gesehen. Ich glaube, der kommt jetzt Donnerstag raus. Der Schal von Simone, den habe ich euch auch letztes Mal gezeigt, wo ihr dann bei Simone auf Ravelry schauen könnt, wenn ihr die Anleitung schriftlich haben wollt. Also jetzt kommt von mir die Videoanleitung raus zu ihrem Schal, den sie entworfen hat. Nur bei mir ist er einfarbig. Das war dieser orangefarbene Glitzerschal, den ich letztes Mal euch in die Kamera gehalten habe. Und Simone hat den zweifarbig gemacht. Perfekter Herrenschal auch. Perfektes Geschenk. Und ja, wie gesagt, wenn ihr das dann die Videoanleitung seht, findet ihr darunter auch den Link zu ihrer Ravelry-Seite, wo ihr das Ganze dann auch nochmal runterladen könnt, kostenlos, und habt das Ganze dann schriftlich und nochmal halt in Schriftform erklärt. So, und das ist total lieb von Simone, auch dass ich dann die Videoanleitung dazu machen durfte. Und ich hoffe, ihr geht alle rüber und holt euch die schriftliche Anleitung auch dazu. Da hat man immer eine Idee, gerade zu Geburtstagen oder Weihnachten oder was auch immer hin, was man stricken könnte. Gerade für die Herren, die immer zu kurz kommen, wie ich finde. Ja, und dann war es das auch, ihr Lieben. Demnächst geht es nochmal ins Krankenhaus für mich. Und da habe ich überhaupt keine Lust zu. Wer hatte auch schon Lust zu? Und ich hoffe, dass alles schnell und gut über die Bühne geht. Nicht für meine Schulter. Das ist was anderes. Das betrifft meinen Kiefer. Deswegen muss ich dahin. Ja, mein Kiefer zickt rum. Und gucken, ob ich euch dann das nächste Mal mehr erzählen kann. Und ich weiß gar nicht, ob ich überhaupt dann erzählen kann. Da wird auf beiden Seiten was gemacht und ich weiß nicht, inwieweit ich da irgendwie sprechfähig bin, die Tage danach, und wie ich aussehe, vor allem auch nicht, dass hier nachher alles so dick und blau ist oder so und hier grün und rot. Deswegen weiß ich nicht genau, wann der nächste Podcast kommt. Habe jetzt schnell nochmal einen für euch abgefilmt und ja, habe jetzt erstmal Zeit noch zu stricken. Ja, das war's. Sonst habe ich nicht viel zu erzählen. Meine Püppis habt ihr bestimmt schon gesehen. Zumindest 2 habe ich schon auf Instagram veröffentlicht als Fotos. Ich habe auch also meine Spooky Püppis, meine Haunted Dolls, wo ich halt normale Puppen umgestalte in creepy Puppen, weil das einfach cool ist, weil ich das gut finde. Und da hatte ich auf Instagram meine Penny Rattle vorgestellt. Die finde ich total toll mit ihrem kleinen roten Luftballon, oder? Die sieht doch echt gut aus. Also ich liebe das, ich finde das richtig toll. Auch die Klamotten alle in Färbetopf rein, umfärben, dass sie möglichst schmuddelig und abgeranzt aussehen. Das macht mir total Spaß. Und da bin ich jetzt gerade bei und mache noch weiter an diesen Püppis. Ich habe sogar mal die Kamera mitlaufen lassen und habe so eine kleine Püppi mal mitgefilmt, wie ich da so vorgehe. Aber ich weiß noch nicht, wie ich das veröffentliche. Weiß ich noch nicht. Da fällt mir gerade ein, wo ich den Blick da hinten auf meine Richtung Spinnrad werfe, dass ich euch noch ganz kurz zeigen wollte, hier was mit der Hundewolle ist. Ganz kurz zeige ich euch das noch. Also das sind die Rolex, die hatte ich auch auf Instagram einmal gepostet, aus Hundehaar,
gemischt mit ein wenig Merino. Ihr seht den Unterschied wahrscheinlich gar nicht, weil er ist auch kaum zu sehen. Denn die Merino hat die gleiche Farbe wie das Hundehaar, also die Unterwolle von dem Golden Retriever. Und das habe ich jetzt halt zu so Rolex verarbeitet. Ja, und es macht halt immer noch keinen Spaß, das zu spinnen. Eine Spule habe ich fertig. So sieht der Faden aus. Viel, viel dicker, als was ich sonst am Spinnen bin. Und viel, viel unregelmäßiger. Und alles noch nicht gewaschen. Es ist wahrscheinlich, wird es noch heller werden nachher. Also eine Spule ist voll, eine weitere ist in Arbeit. Danach werde ich diese beiden Spulen miteinander verzwirnen, also zweifach, so wird der Faden halt noch dicker. Da denke ich mal, wenn das nachher gewaschen ist, wird das schon so ein Garn werden für Nadelstärke 4, 4,5. Ja, ist überhaupt nicht mein, ja, so dick spinne ich sonst nicht, kann ich auch gar nicht, aber bei dem Haar geht das irgendwie nicht anders. Hatte ich euch ja auch letztes Mal erzählt, das ist kein Spaß mit der Hundewolle, echt nicht. Also weil die so kurz ist, von der Stapellänge her. Aber irgendwann zeige ich euch dann mal das fertige Garn, wenn es gewaschen ist. Wenn es fertig ist zum Zurückschicken an die Besitzerin. Ja, aber nochmal zurück zu den Puppen. Hatte ich auch mitgefilmt, aber weiß ich noch nicht, ob ich das zeige. Weil ich weiß es noch nicht. Muss ich mal gucken. Und vielleicht interessiert es auch überhaupt keinen. Das ist irgendwie so ein Ding, so ich filme das und denke dann immer, ich bin total begeistert, weil mir macht das richtig Spaß. Aber die Menge, die Masse an Menschen, die das mag, ist doch klein, glaube ich. Die ist klein. Ich glaube, es gibt nicht so viele Menschen, die so einen Sprung in der Schüssel haben wie ich. Nicht so viele, glaube ich, die das mögen. Und von daher weiß ich auch nicht, ob ja, da großes Interesse ist. Ich versuch's mal. Ich kann ja mal ein Video hochladen und ich werde ja sehen, wenn da irgendwie nur 30 Leute das gucken, dann war es das wohl auch. Dann mache ich das auch nicht. Dann gebe ich mir natürlich die Mühe nicht dafür. Ist ja doch auch immer Arbeit, ne? Kamera mitlaufen lassen, jeden Schritt mitfilmen. Ich versuch's vielleicht. Ich weiß, ich kann auch nicht versprechen, weiß ich nur nicht. Auf jeden Fall mir persönlich zu Hause macht es total Spaß und das Endergebnis teile ich gerne mit euch, zeige ich auf Instagram die Fotos. Und ja, die es mögen, die haben wahrscheinlich auch einen kleinen Sprung. Aber das ist auch gut so. Bleibt wie ihr seid. Und damit verabschiede ich mich jetzt von meinem Wohnzimmer-Fußboden. Hintern ist auch schon eingeschlafen. Mich wundert, dass mein Hund mich nicht besucht hat. Jax, möchtest du noch mal Hallo sagen? Jax? Jax, kommst du noch mal? Nee, du nicht. Der liegt vom Ofen. Jax, bewegst du dich? Kommst du mal her? Jackie Boy! Jetzt kommt er angeschnurrt. Ihr könnt ihn kurz noch mal sehen. Komm mal kurz her. Sag mal Hallo, komm mal her. Komm mal dahin. Schüttel dich nicht zehnmal. Komm mal hier dahin. Geht das etwas schneller? Komm mal hier hin, du Bär. Da ist der Bär. Komm mal her. Komm mal her. Mach mal Sitz. Komm mal her. Jax, sag doch mal Hallo. Sag doch mal Hallo, du kleiner Bär. Sag doch mal Hallo. Hast du geschlafen vom Ofen? Leute, hat geschlafen vom Ofen, das Baby. Also, ja. Ne, Jax? Na, sag Tschüss. Sag Tschüss? Jo. Sag Tschüss. So ist gut. Okay. Also, Bis zum nächsten Mal, ihr Lieben. Es wäre schön, wenn ihr wieder dabei seid. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Bis dahin, winke, winke. kleines Baby. Kleines Baby. Ja.
Hab ich dich geweckt? Hast du vorm Ofen gelegen, weil es so schön warm war und ich hab dich jetzt geweckt? Wie gemein. Bin ich gemein? Oh, Frauchen ist so gemein. Frauchen ist so gemein. Oh, ist sie gemein. Ja. So. Schluss, ne? Schluss, ne? Sind wir müde? Puh, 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 puh. Jax, möchtest du noch auf dem Film? Möchtest du noch gezeigt werden im Video? Jackie Boy. Jackie Boy, möchtest du auf dem Schoß? Oh. Möchtest du auf dem Schoß, du kleiner Hund? Du bist so klein und zart. So klein und zart mit deinen fast 60 Kilo. Ja. Ja, du kleiner, zarter Hund. Freut sich, ne? So. Ciao, ihr Lieben.